Die hier zu erwerbende gut gepflegte 4-Zimmer-Dachgeschosswohnung befindet sich im Kreis Gifhorn. Das im Jahr 1982 erbaute Wohnhaus wurde 2008 saniert. Die Wohnung befindet sich in der ersten Etage. Das Objekt verfügt über 3 Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche und 3 Garagenparkplätze. Bei einer Wohnfläche von ca. 120 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Dachgeschosswohnung auf 149.000 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.